Entschuldigung, ich bin so müde. Hallo zusammen, ich bin Anna. Hallo Anna, das höre ich. Du klingst, als hättest du nicht gut geschlafen. Hallo und herzlich willkommen zu unserem Podcast. Ich bin Lukas. Hallo Lukas, das ist es ja. Ich habe 8 Stunden geschlafen, aber ich fühle mich überhaupt nicht ausgeruht. Ich bin aufgewacht und war immer noch müde. Das ist ein sehr, sehr häufiges Problem in der modernen Welt. Der Unterschied zwischen Schlafen und sich erholen. Und das ist unser Thema heute, die Wichtigkeit von gutem Schlaf. Wir werden nicht nur darüber sprechen, dass Schlaf wichtig ist, wir werden analysieren, warum er so wichtig ist und welche konkreten Strategien es gibt, um unsere Schlafqualität zu verbessern. Dies ist eine Lektion auf B1-Niveau. Perfekt! Ich brauche diese Lektion. Ich will endlich wieder Energie am Morgen haben. Dann lass uns dieses Thema erforschen. Um zu verstehen, wie wir unseren Schlaf verbessern können, müssen wir zuerst verstehen, warum er so unglaublich wichtig für unseren Körper und unseren Geist ist. Viele Leute denken, Schlaf ist eine passive Zeit. Eine Zeit, in der der Körper einfach nur ausgeschaltet ist. Aber das Gegenteil ist der Fall. Während wir schlafen, arbeitet unser Gehirn auf Hochtouren. Wirklich? Was macht das Gehirn denn, während wir schlafen? Es macht viele lebenswichtige Dinge. Der wichtigste Prozess für das Gehirn ist die Gedächtniskonsolidierung. Wir schlafen, damit unser Gehirn die Informationen und Erlebnisse des Tages verarbeiten kann. Damit unser Gehirn verarbeiten kann. Das ist ein Nebensatz mit damit. Das Verb steht am Ende. Genau. Du kannst dir das Gehirn nachts wie einen Bibliothekar vorstellen. Es sortiert die Bücher, also deine Erinnerungen. Es entscheidet, was wichtig ist und ins Langzeitgedächtnis kommt und was unwichtig ist und weg kann. Deshalb ist es so, dass wir nach einer guten Nacht besser lernen und uns besser erinnern können. Also, wenn ich für eine Prüfung lerne, ist es wichtig, dass ich danach gut schlafe. Es ist fundamental. Der Schlaf ist auch entscheidend für den Körper. Wir brauchen guten Schlaf, um unser Immunsystem zu stärken. Um unser Immunsystem zu stärken. Das ist eine Um-zu-Konstruktion, um einen Zweck auszudrücken. Richtig. Wenn wir nicht genug oder nicht gut genug schlafen, werden wir leichter krank. Letzten Monat zum Beispiel, als ich eine sehr stressige Woche hatte und schlecht geschlafen habe, bin ich sofort erkältet worden. Okay, also, der erste Grund ist das Gedächtnis, der zweite ist das Immunsystem. Das ergibt Sinn. Ich bin auch öfter krank, wenn ich müde bin. Und der dritte große Bereich ist die emotionale Regulierung und die psychische Gesundheit. Wenn wir müde sind, sind wir oft gereizter, ungeduldiger und emotional instabiler. Oh ja, wenn ich schlecht geschlafen habe, stört mich alles. Jede Kleinigkeit ist ein großes Problem. Sie sehen also, guter Schlaf ist kein Luxus. Es ist eine biologische Notwendigkeit für unser Gedächtnis, unseren Körper und unsere Emotionen. Jetzt die große Frage. Wenn Schlaf so wichtig ist, warum schlafen wir oft so schlecht? Lass uns die Feinde des guten Schlafes identifizieren. Anna, erzähl mir doch mal von deiner Routine am Abend. Was machst du, bevor du ins Bett gehst? Also, gestern Abend zum Beispiel, nach dem Abendessen habe ich eine Serie auf meinem Tablet geschaut.
Sie war sehr spannend, also habe ich 3 Episoden gesehen. Als die Serie zu Ende war, habe ich mein Handy genommen. Ich habe im Bett noch eine Stunde auf Instagram und TikTok gescrollt. Danach habe ich versucht zu schlafen, aber mein Gehirn war total aktiv. Ich konnte mich nicht entspannen. Anna, in deiner Geschichte hast du die 2 größten Feinde des Schlafes im 21. Jahrhundert genannt. Ach ja? Welche denn? Der Feind Nummer 1, die Bildschirme. Der Fernseher, das Tablet und besonders das Handy. Das blaue Licht dieser Bildschirme sagt deinem Gehirn, dass es Tag ist. Es blockiert die Produktion des Schlafhormons Melatonin. Ah, deshalb war mein Gehirn so aktiv. Obwohl ich müde war, dachte mein Gehirn, es wäre noch nicht Zeit zu schlafen. Genau. Und der zweite Feind ist das Fehlen eines Entspannungsrituals. Du gehst von einer sehr hohen Stimulation, eine spannende Serie, soziale Medien, direkt in den Versuch zu schlafen. Das ist, als ob man versucht, ein Auto, das 100 km/h fährt, sofort zu stoppen. Das ist unmöglich. Das habe ich noch nie so gesehen. Andere Feinde, ich vermute, der Kaffee? Ja, Koffein am Nachmittag ist für viele Menschen ein großes Problem. Und auch schwere, große Mahlzeiten direkt vor dem Schlafengehen. Wenn dein Körper mit der Verdauung beschäftigt ist, kann er sich nicht gut erholen. Die Bildschirme, fehlende Rituale, Koffein, schwere Mahlzeiten. Ich glaube, ich bin bei allen Punkten schuldig. Keine Sorge. Die gute Nachricht ist, dass wir das mit kleinen Strategien stark verbessern können. Das Wichtigste ist, eine Entspannungsroutine oder ein Abendritual 1 Stunde vor dem Schlafengehen zu schaffen. Was für ein Ritual? Zuerst solltest du eine feste Zeit festlegen, zu der du alle Bildschirme ausschaltest. Zum Beispiel um 10 Uhr abends. Ohne Ausnahmen. Wenn du nur das machen würdest, würdest du schon einen großen Unterschied bemerken. Das Handy um 10 ausschalten, das ist aber schwer. Ich weiß, aber es ist ein Training. Während dieser letzten Stunde könntest du ruhige Aktivitäten machen. Ich würde dir empfehlen, dass du ein Buch aus Papier liest, nicht auf einem Tablet. Okay, ein Buch lesen. Die Idee gefällt mir. Du könntest auch ruhige Musik oder einen entspannten Podcast hören. Oder du könntest eine warme Dusche oder ein Bad nehmen. Warmes Wasser entspannt die Muskeln. Eine andere sehr nützliche Sache wäre, wenn du in ein Tagebuch schreiben würdest. Schreiben? Worüber denn? Du könntest die Dinge aufschreiben, die dir Sorgen machen, um sie aus deinem Kopf zu bekommen. Oder du könntest 3 gute Dinge aufschreiben, die dir heute passiert sind. Es ist wichtig, dass sich dein Geist beruhigt, bevor du ins Bett gehst. Also, die Strategien sind: 1 Stunde vor dem Schlafen keine Bildschirme, ein Buch aus Papier lesen, ruhige Musik hören, eine warme Dusche nehmen, in ein Tagebuch schreiben. So, jetzt hast du einen kompletten Werkzeugkasten, um deinen Schlaf zu verbessern. Damit es real wird, lass uns deinen persönlichen Aktionsplan für heute Abend erstellen. Okay, mein Plan für guten Schlaf. Ich bin bereit. Gut. Erstens, das Hauptziel. Was willst du erreichen? Ich möchte, dass mein Abend ruhig ist. Und ich möchte mich morgen früh energiegeladener fühlen. Das ist ein exzellentes Ziel. Also, was ist die erste Aktion, die du heute Abend machen wirst? Heute Abend um Punkt 10 werde ich mein Handy und mein Tablet ausschalten. Und ich werde sie im Wohnzimmer lassen, nicht in meinem Schlafzimmer. Perfekt. Das ist ein sehr starker erster Schritt. Und danach, zwischen 10 und 11, was wirst du tun? Ich werde eine warme Dusche nehmen. Und danach werde ich mein Buch lesen. Ich werde nicht den Fernseher einschalten. Ausgezeichnet. Und um wie viel Uhr wirst du ins Bett gehen?
Ich werde versuchen, um 11 Uhr ins Bett zu gehen. Anna, das ist ein fantastischer Plan. Er ist konkret, realistisch und sehr gesund. Ich bin sicher, wenn du diesen Plan verfolgst, wirst du dich morgen viel besser fühlen. Danke, Lukas. Ich fühle mich viel optimistischer. Ich verstehe jetzt, dass es nicht nur darum geht, genug Stunden zu schlafen, sondern darum, den Schlaf vorzubereiten. Ihre letzte Mission für heute. Es ist eine Planungsübung. Sagen Sie uns in den Kommentaren 2 Dinge. Ein Feind Ihres Schlafes? Was ist Ihre schlechteste Gewohnheit am Abend? Eine kleine Strategie, die Sie heute Abend ausprobieren werden, um besser zu schlafen. Wir sind sehr gespannt auf Ihre Pläne. Wir sind sehr gespannt auf Ihre Pläne. Vielen Dank für diese sehr nützliche Lektion, Lukas. Gern geschehen. Und danke Ihnen fürs Zuhören. Denken Sie daran, ein guter Tag beginnt in der Nacht davor. Auf Wiedersehen. Tschüss und schlafen Sie gut.